Hey, salli zusammen, schön habt ihr wieder eingeschaltet auf meinem Let's Play. Das neue Let's Play, nein, ist es nicht. Falsch. Nein, ist anfangen. Hey, da draussen. Nein, auch falsch. Salli zusammen, schön habt ihr wieder eingeschaltet. Final Fantasy VII, das Original von 1997, Part, ich weiss es gar nicht, 18. Und wir sind hier in Costa del Sol. Und müssen wir eigentlich ein bisschen etwas suchen, finden. Da sind wir schon mal drin gewesen, schon beim letzten Mal. Da ist der am Fußball spielen. Der Red, also Milo habe ich ihn ja hier genannt. Oh, der Johnny! Johnny! Was ist mit dir? Hey, bist du's wirklich? Wir waren beide Soldat und davor als Kinder Freunde. Du warst so ein Playboy. Und ein Mörder. Warum kann ich mich nicht an deinen Namen erinnern? Wer bist du? Ich bin Zodi. Du meinst, du bist gut genug, um überall damit anzugeben, wie toll du bist? Ah, vielleicht für dich ein neues Leben. Das freut mich doch für dich. Tut mir leid, er hat in letzter Zeit einiges eingesteckt und ist ziemlich fertig. Okay. Wenn wir doch schauen, manchmal kann man Schäftchen auftun. Johnny, ja, das ist eine eigene Geschichte. Ja, kann man die anderen Parts anschauen, dann sieht man es auch. So, da mal shooten. Oh! Der Red anshooten, grrr. Ja, warum noch einmal? Ich hab's gehört, der große Hund spricht, cool, aber abartig, ja. Ah, da, Mann. Hast du etwas zu erzählen? Butch, das heißt Butch. Toll, wenn ich eine hübsche Aushilfe kriege. Da Wiederbelebung. Ja, 3000 Stutz. Wiederbelebung macht's, wie es der Name schon sagt. Wenn jemand tot ist, kann man ihn wiederbeleben. Ja, das, ja. Werdet niemals selber drauf kommen. Ich weiß gar nicht, wo ich her muss. Ich weiß gar nicht, wo ich her muss. Da kann man auch ein bisschen ausruhen, wenn man will. So sicher den ein bisschen anquatschen oder die. Das ist das eine. Verdammt! Schade. Hey, du! Hat dein Freund eine Freundin? Sie war vor kurzem hier und sucht nach ihm. Du sollst sie besser suchen. Was wirst du tun? Wirst du sie einfach vergessen und ins Bett gehen? Nein, das wollte ich jetzt noch nicht machen. Vielleicht muss ich es auch, dass es überhaupt weitergeht. Das gibt's nämlich auch. Mal, das gibt's. Das gibt's. Manchmal muss man einfach schlafen, damit das Spiel weitergeht. Da passiert irgendetwas in der Nacht drin. Kann ich da runter noch? Nein. Da bin ich jetzt drinnen gewesen und geht's mal da rein. Ah, wer bist denn du? Toll, so ein weiches Bett. Okay, ich glaube, mit dem habe ich schon letztes Mal gequatscht. Die Kauja-Kiste habe ich da schon aufgetan. Ich weiss, das darf ich mich frei bedienen. So etwas hat er gesagt, der dort gehockt ist. Da sind wir wieder da. Da muss ich aber jetzt nicht her. Ich werde mal gleich mal schlafen. Ist nicht langweilig? Ein wenig schon. Wirklich? Ich langweile mich. Die Arbeit ruft. Okay. Da kann man runter. Oh, der Strand. Ah, da geht's weiter. Oh, Zodi. Hey, sieh dir das an. Hm, wer, Hoyo? Hey, das Mädchen im Bikini? Keine schlechte Aussicht. Wonach schaust du? Da drüben der Mann, das ist Hoyo von Shinra. Nichts wie weg, geh, sprich mit ihm. Zoe, was sagst du noch? Ich habe ein schlechtes Gefühl bei der Sache. Hast du das, hä? Hey, hey, alle guten Dinge. Es ist kein Problem, dann nehme ich, stimmt's? Noch baden. Hey, und was willst du? Gott, was willst du? Ich will mit ihm sprechen. Ist das Hojo? Was will er? Ja, es stimmt. Es ist der Professor. Professor? Da ist jemand, der Sie sprechen will, Sir. Ich bin beschäftigt. Aber schade. Nein, warte, ich erinnere mich an euch. Ja, jetzt erinnere ich mich. Es ist lange her, Zodin. Ja, so lange ist es gar nicht her. Hojo. Manchmal muss man einfach Dinge wie dies tun. Was tust du? Seht ihr dies denn nicht? Ich bräune mich. Ja, ist ein bisschen nötig. Antworte mir. Ich glaube, wir haben beide das gleiche Ziel. Du meinst Sephiroth? Hast du ihn gesehen? Ich verstehe. Was ist? Nichts. Ich erinnere mich gerade nur an eine bestimmte Blabla. Sonst schnell drückt, dass ich gar nicht können lesen. Hattest du nie das Gefühl, dass du von etwas gerufen wirst? Oder dass man an einen bestimmten Ort gehen musstest? Ich gehe hin, wo immer Sephiroth sein Unwesen treibt, um ihn zu schlagen und allem ein Ende zu machen. Ich verstehe, das könnte interessant sein. Warst du Soldat? Möchtest du mein Versuchskaninchen sein? What? Oh, was denn jetzt? Du ziehst dein Schwert? Halt, Zoddy, ich weiß, wie du dich fühlst, aber tu's nicht. Ja, du kommst ja schon noch dran. Du kommst schon noch dran. Sag mal, bist du nicht von dem alten Volk? Ich bin Aeris. Du könntest dich wenigstens an meinem Namen erinnern. Ich möchte, dass ihr mir etwas sagt, Professor Hojo. Ich weiß, dass ich vom alten Volk bin. Meine Mutter erzählt es mir. Deine Mutter? Oh, du meinst Inferna. Wie geht's ihr? Ah, die ist Inferna? Wisst ihr denn nicht? Sie ist tot. Ich verstehe. Professor Hojo? Ist Jenova vom alten Volk? Ist Sephiroth vom alten Volk? Haben wir alle das gleiche Blut? Murmel, murmel, murmel nach Westen. Er murmelt vor sich hin. Das kann nur bedeuten, er hat was zu verbergen. Hey, antworte mir! Es hat keinen Sinn, es ist zwecklos. Ja, jetzt ist das zwecklos, da hinten kann man nicht. Nach Westen am Berg Corel vorbei und weiter. Hast du das? Ich hab's selbst nicht gut verstanden. Okay, nach Westen. Du quatschst immer noch das Gleiche, das heisst, wir gehen hier wieder rauf. Und gehen in dem Fall dort nach Westen. Da kannst du noch einen Ball gefressen haben. So, also müssen wir nur noch herausfinden, wo da eigentlich Westen... Okay, das heisst eigentlich hier rüber. Ja, ich sehe dort das Pünktchen. Also, machen wir doch. Goldsaucer, da vorne! Goldsaucer, juhu! Ich glaube, ich muss hier das Wägli durch. Ein Ei? Ein Ei? Zauber, Feuer. Feuer tut doch dem sicher weh. Und das Feintech, das finde ich immer so cool. Matratzauber, Angriff. Matrazauber, das sind die Feindtech, die man von den Feinden erlernen kann. Und man kann sehr viel von den Feinden erlernen. Okay. Ich gehe jetzt weiterhin. Man kann dahinter gar nicht, sehe ich gerade. Beschwörung. Wir haben ja den Ifrit, wir haben ja noch den Ifrit von letztem Mal, habe ich vergessen. Oh oh. Feindtech, da machen wir das Matra auf alle, nämlich. Yeah, Ifrit! Okay. Ah, auch gerade weg. Schön. Oh, das hat ziemlich viel MP gebraucht. Sehe ich gerade. Eine High Trank. Also ich gehe jetzt mal hier hinten. Ich nehme irgendwie schon an, dass das da ist. Da sollte eigentlich etwas kommen. Da ist eine Höhle, eine Höhle. Ich muss sicher da rein. Keine Ahnung, ob ich da rein muss, aber ich muss sicher da rein. Schon wieder. Zauber. Nehmen wir Blitz. Sie soll einfach mal angreifen und dann haben wir auch wieder eine Beschwörung. Joko? Nein, der Joko. Ich frage mich, ob wir ihn vielleicht gerade kaputt machen könnte, bevor dass da der seine Jungs rausspäut. Vielleicht am Ding mal ein Äther geben, das wäre nicht schlecht. Zauberheilung 1. Braucht eine Heilung. Oh, Limit. Yeah! Beben, nein, die fliegen. Das ist nie gut. Zack. Und noch rückwärts halten. So, da kann ich jetzt auch nicht rüber. Das heisst, wir gehen hier in die Höhle rein. Hey, was ist mit dir? Puh, hey, sprichst du tatsächlich mit mir? Ja. Was ist das? Ich bin da gerade an einem Typen im schwarzen Umhang vorbeigekommen. Ich habe versucht, ihm zu sagen, dass es weiter hinten gefährlich wird, aber er hat mich ignoriert. Ja, es kann nur eine gewesen sein. Sephiroth. Mach schnell. Ah. Ja, wir machen schnell. Also wenn jetzt hier der Sephiroth kommt, das glaube ich zwar nicht. Doch nämlich Zufallskämpfe kommen. Oh, schau dort. Ein Raupel, ein Räupel, ja, das sieht doch schön aus. Ja, sieht doch ein bisschen heilig, würde ich jetzt sagen. Beben auf den. Zauberfeuer auf alle. Gifthauch. Zack, vergiftet. Das muss ich unbedingt gerade heilen. Also mit Gegengift oder Antidot heisst das hier natürlich. Jetzt darf ich nur nicht ruhig mit Lockgeisterhand. Oh, meine Fresse. Ich habe gar nichts. Augentropfen. Nein. Das ist nicht gut. Das ist natürlich jetzt nicht gut. Wo so ein Gift, das kann sehr weh tun. Feuer auf den. Oh! We practice. Vielleicht heilen. Wäre nicht schlecht, hä? Zauber. Du hast, glaub ich, Heilung. Nein. Du, nein. Du. Heilung auf alle. Zack. So viele Wege gibt es hier nicht. Sehe ich gerade. Da zum Baum. Drei Fliegende. Fliegende ist natürlich Beben. Nicht gut. Wir machen jetzt sogar die Mantra-Zauber. Zauber, Bio auf alle. Das tut denen sicher weh. Oh, die mögen nichts aushalten. Too weak. Too weak. Apropos, Mann, nicht oben. Apropos, Mann. Ja, das ist schon viel bessere. Atomschere. Aber das ist ja nicht so. Mithril-Armband. Schützt vor Gift, ja. Jetzt habe ich sogar noch ein bisschen mehr Materien, die ich brauchen kann. Feintechnik hat noch eine. Chocobo-Köder braucht es im Moment nicht, Analyse auch nicht. Ja. Schutz natürlich. Ja. Ich habe im Moment nicht mehr. Der nächste Reaktor. Nein, stimmt ja gar nicht. Ich bin gar nicht mehr mitgegangen. Fischli. Das sind für mich Fischli. Oh, Flammenwerfer geht ja gar nicht auf alle, sehe ich gerade. Oh, die sind Wind. Du, das Bio ist super. Wow. Ein Vakuum. Stachelhölle. Oh. Vielleicht hätte ich das können erlernen. Es muss ja, glaube ich, auf einem gemacht werden. Vielleicht ist es gar nicht so schlecht, wenn jetzt der hier gleich auch noch Feindestechnik drin hat. Wenigstens, ja, nein, zwar. Ja, ist ja gleich. Da kann ich runter, das habe ich gar nicht noch nicht wollen. Oh, ich will zuerst hier hinten schauen. Hallo? Hallo? Ja, zwei Sträusse im Gesicht mit, ja, ist ja gleich. Shiva, Ifrit, machen wir Shiva. Soll sie mal grad weggeputzt werden. Truthahn mit Adlerköpfen. Mit Trutadler. Ja. Geld können wir auch über, das finde ich auch super. Da kann man jetzt eigentlich auch noch hingehen. Oh, schau jetzt, du. Oh, das finde ich super. Das finde ich jetzt grad super. So. Da. Genau. Gut. Ich weiß selbst nicht weit gehen, keine Ahnung, ich kann da weit kumpen, aber das finden wir nicht jetzt raus. Ich schnell den anderen Weg gehen. So, einfach mal angreifen. Jetzt mache ich einfach Angriff, Angriff, Angriff. Wird wieder in ein Vakuum reingezogen. Also viel Schaden gibt ja das nicht. Geht vielleicht auch ein bisschen schnell. Oh, sorry. Ah. Jetzt gerade Bissen unter dem Ohr. Einfach Angriff, Angriff, Angriff. Das Taschen schützt. Das finde ich super. Das finde ich gut. Das finde ich schön. Merci. Einfach reinjetten, reinjetten. Das Taschen ist natürlich wegen dem Schutzmaterie, die drinnen ist, nicht so. Also, hat wenig Lebenspunkte. Das ist immer ein bisschen knapp dran. Ne? Aber da kann man ja ganz einfach zum Beispiel mit Trank. So. Das haben sie da wirklich super cool gemacht. So, kann man noch ein Äther geben. Nicht, woher gehst. Das habe ich jetzt nicht wollen. Jetzt kommt sicher gerade nochmal Zufallskampf. Ich glaube, ich weiss, was da oben kommt. Ich komme auf die Plattform dort oben. Ich glaube, da muss ich gar nicht her. Bomber, Bombers, Bombers. Das sind die ersten, glaube ich, die wir bis jetzt sehen. Da hilft natürlich Shiva ungemein. Feuer würde ich jetzt hier nicht nehmen. Sehr mit. Zack, zack. Natürlich Miss, ist ja logisch. Wie könnte es auch anders sein? Bio ist immer gut. Das hat aber auf alle. Oh, sie sprengen sich eben selber in die Luft. Und das tut weh. So, einfach. Oh, gut, gut. Sieh, die bloßen sich auf. Siehst du ja, die werden immer wie grösser. Jetzt wäre nicht schlecht, wenn wir den kaputt machen, bevor er explodiert. Merci. Ich glaube, das kann man auch lernen. Wir gehen jetzt hier wieder, ich gehe jetzt nicht dort rauf, weil, mal, ich muss auch dort rauf. Aber da komme ich nur auf die Plattform, die ehrlich gesagt ja auch nichts bringt. Vielleicht hat es so spezielle Monster. Ja, so speziell ist das jetzt auch nicht. Er greift jetzt einfach mal an. Sie macht wie immer Matra-Zauber auf alle. Und er mal Feuer auf alle. Ja, ein bisschen heilig wäre nicht schlecht. Einer ist schon mal weg. Genau, immer auf den, der die Feindtechnik nicht hat. Oh! Feuer hat gar nichts gebracht dort. Jetzt haben wir Feuer, ragazzi. Also, So schnell ein bisschen heilen. Wieso geht das nicht auf alle jetzt? Etwas ist so wieder nicht gut. So. Ja, ich weiss gar nicht, ob das da etwas bringt. Ich glaube, ich kann da sicher etwas holen. Aber nicht bei diesen Fischli. Also, nicht bei diesen Fischli. Matra-Zauber, Feuer auf alle. Er soll den Limit rausbretschen auf den Hinger. Eh, alle kaputt. Ich glaube, der Limit kommt jetzt als erstes dran. Ja, das hat Priorität. Bam! Jetzt macht es einfach noch auf alle anderen. Also ich muss sagen, die Feintechniken sind super. Sie sind wirklich super. Es gibt so geile alle Sprungattacken. Sprungattacke. Das ist ein neuer Limit. Limit, die Sprungattacke. So gut. Wieso prüf? Greift ein Gegner an. Okay. Eben da jetzt müssen auch gleich dort durch. Also der Reaktor ist schon zu. Okay. Klassischer Grafikfehler. Natürlich habe ich jetzt das aufgenommen, das hat mir nämlich niemand geglaubt. Matra Zauber. Also Feuer, mal Feuer ist gut, aber mal wir nehmen Feuer. Mal der Ifrit wieder. Bam, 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 bam. So, der hat jetzt auch Feintechnik angehabt. Jetzt aber nicht. Ich hab die DB. Also alles auf ihn, hä? Etwas ist anders, ich kann nicht mehr Heilung auf alle. Voll geil. Voll geil. Jetzt das ist ein bisschen lediert. Jetzt haben wir gerade einen High Trank. Gerade einen High Trank bekommen. Einen High Trank. Trank, Trank, Trank. High Trank. Gerade für ihn. So. Das heisst, wir gehen jetzt gleich hier hingern. Da können wir ja nochmal speichern. So. Dann haben wir hier. Das ist doch cool. Gut. Merci fürs Einschalten. Ihr habt sicher schon gemerkt. Und wir sehen uns beim nächsten Part. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, ja, es war irgendwie ein bisschen amüsant gewesen. Beim nächsten Part schauen wir dann, wie wir hier weiterkommen. Ich glaube, die hüpfen dort drüber über die Lücken. Hat euch gefallen, ein Däumchen gegen oben, ein paar Kommentare, irgendetwas, ein Zeichen von Aktivität, ein Zeichen von Liebe, irgendetwas, würde mich sehr freuen. Lasst ein Abo da, falls euch gefällt, es wird einiges noch kommen von Final Fantasy natürlich. Momentan bin ich auch das am Gamen. Ja, genau. Das war's schon gewesen, eigentlich. Ihr könnt jetzt abschalten, könnt jetzt machen, was ihr wollt. Tschüss zusammen.